willkommen zu unserer EA Sports FIFA Präsentation auf Nintendo Switch. What I mean. Hey Leute, hier ist wieder euer Michi von What I Mean. Heute teste ich FIFA 18 für die Nintendo Switch für euch. Endlich ist es wieder soweit. Es gibt einen FIFA-Ableger für eine Nintendo-Konsole. Und bis auf kleine Ausnahmen ist das auch im vollen Umfang vorhanden. Abstriche müssen wir nur beim Story-Modus machen, der wurde leider weggelassen, und auch bei der neuesten Grafik-Engine, der Frostbite Engine, hat EA die auf der Switch gestrichen und auf eine ältere Engine bzw. auf eine Eigenentwicklung gesetzt. Dass die Engine nicht die modernste ist, sieht man vor allem an den etwas hölzernen wirkenden Animationen, die nicht ganz auf dem Niveau einer PlayStation 4 oder auf einer Xbox One mithalten können. Zur Grafik kann ich Folgendes sagen: Die Nintendo Switch ist ja nicht die leistungsstarkste Konsole am Markt, aber es ist schon toll, was EA hier rausgekitzelt hat aus der kleinen Konsole. Natürlich ist die Grafik schlechter wie auf einer Xbox One und auf einer PlayStation 4, aber für Nintendo Switch Hardware-Verhältnisse ist es doch sehr ordentlich, was hier EA abliefert. Neben der Grafik ist natürlich wichtig, wie gut ist die Soundkulisse, und die hören wir uns jetzt mal an. Jetzt vielleicht. Unter Druck geht der Ball ins eigene Tor. Ist das bitter? Und das ist natürlich ganz unglücklich gewesen. Er macht den Neben Ball den wieder guten ins Kommentaren eigene sorgen Tor. vor allem die Stadiongesänge und auch die Soundeffekte dafür, dass im Spiel Atmosphäre aufkommt. Jetzt müssen Sie sich konzentrieren. Kommen wir nun zu einem weiteren wichtigen Punkt in FIFA, und zwar das ist der Online-Multiplayer. Der Online-Multiplayer hatte wenig bis gar keine Abbrüche, auch auf der Nintendo Switch. Man konnte auch sehr viel einstellen, was die Auswahl der Gegner natürlich erleichterte und man nicht so gegen Vollprofi spielen musste. Kommen wir nun zu einem Nachteil, den ich leider nicht ganz verstehen kann, der aber eher der Nintendo Switch geschuldet ist. Es ist nicht möglich, direkt gegen Freunde, die man in seiner Freundesliste hat, gleich direkt anzutreten. Es ist zwar möglich, mit zwei Switch im WLAN gegeneinander zu spielen, allerdings nicht online gegen einen Freund. Im Offline-Multiplayer, also im sogenannten Sofa-Multiplayer, ist es möglich, mit 4 Spielern gegeneinander anzutreten. Was ich hier ganz toll finde, man kann für FIFA-Neueinsteiger die Steuerung auf 2 Knöpfe reduzieren, und somit kommen auch FIFA-Neueinsteiger gleich mit der Steuerung klar, und man kann so mit mehreren Leuten FIFA einfach mal so spielen, ohne dass die FIFA vorher jemals gespielt haben. Mit der Steuerung bei den Joy-Cons hatte ich am Anfang Bedenken, allerdings erwiesen die sich als unbegründet. Im Hintergrund möchte ich euch jetzt die Besonderheiten von FIFA 18 auf der Nintendo Switch zeigen. Und zwar, wie alle Switch-Spiele ist auch dieses Spiel im Tabletop-Modus spielbar oder auch im Handheld-Modus. So kann man die ganze Sache einfach mal mitnehmen und auch unterwegs einfach klasse Fußball zocken. Auch in diesen 2 Möglichkeiten FIFA zu spielen, blieb das Gameplay wunderbar spielbar und ebenfalls flüssig. Generell habe ich bei FIFA so gut wie keine Slowdowns feststellen können. Ein weiteres Highlight der FIFA-Serie ist der sogenannte Ultimate Team Modus. Auch dieser Modus hat es auf die Nintendo Switch, und zwar im vollen Umfang, geschafft. Am Anfang wird das ganz deutlich erklärt, wie das Ganze vonstatten geht. Man tauscht die Mannschaft so aus, dass die Mannschaft immer besser wird, dass sie gut harmoniert, und mit seiner eigenen Mannschaft kann man dann gegen andere Mannschaften antreten. Dieser Modus ist für Neueinsteiger sehr zum Empfehlen und steigert die Langzeitmotivation des Titels enorm. Neben dem Ultimate Team Modus gibt es eine ganze Reihe von Pokalen zu gewinnen. Da hat man einiges vor, wenn man alle haben möchte. Welches Fazit ziehe ich jetzt am Ende des Videos von FIFA 18? Ich finde, FIFA 18 auf der Nintendo Switch ist ein gelungener Einstieg der Serie auf der Nintendo-Konsole, und ich kann den Titel bedenkenlos empfehlen. Was haltet ihr eigentlich von FIFA 18 auf der Nintendo Switch? Schreibt doch einfach eure Meinung in die Kommentare. Wenn euch das Video gefallen hat, gebt mir einen Daumen nach oben, und über ein Abo würde ich mich natürlich sowieso freuen. Macht's gut, euer Michi, und bis zum nächsten Samstag. Ciao!